Im kommenden Jahr hält die RTL-Tanzshow Let's Dance eine ganz besondere Überraschung für die Fans bereit. Nach Let's Dance ist vor Let's Dance. Das Finale der letzten Staffel ist schon einige Monate her. Jetzt können sich Fans aber freuen. Die erfolgreiche RTL-Show wird es auch 2025 geben. Und im kommenden Jahr gibt es ein ganz besonderes Special. Let's Dance 2025, Special zu Ostern, wie RTL nun bekannt gegeben hat, wird es in der kommenden Staffel zu Ostern. Genauer gesagt am Karfreitag, eine besondere Ausgabe der Show geben. Am 18. April 2025 wird Let's Dance, die 25 beliebtesten Stars aller Zeiten, gesendet. Normalerweise zeigt der Sender aufgrund des Feiertages eine Best-of-Ausgabe. Jetzt ist aber alles anders. Denn, in dem Special haben die Fans mit Sprachrecht und dürfen entscheiden, wie die Sendung aussehen soll. In einem Voting können Sie vorab Ihre Let's Dance Lieblingsstars aller Zeiten wählen, und das sind eine Menge. Denn es gibt Stand 2024, 207 Teilnehmer. Innen aus 17 Staffeln. Joachim Jambi, Schluss mit Let's Dance. Da ist scharf auf diesen Job gibt es ein Comeback mehrerer Allstars. In der Sendung wird dann ein Ranking mit den Top 25 der beliebtesten Tanzpromis vorgestellt. Weitere Informationen zum Special sind allerdings noch nicht bekannt. Es ist aber davon auszugehen, dass es sich um eine aufgezeichnete Sendung aufgrund des Tanzverbotes an Karfreitag handeln wird. Unklar ist, ob die Stars, die es in die Platzierung geschafft haben, noch einmal auf das berühmte Parkett dürfen und so ein kleines Comeback bei Let's Dance feiern, oder die Abstimmung einfach mit den schönsten Momenten der jeweiligen Paare aufbereitet wird. In jedem Fall können sich die ZuschauerInnen aber auf eine ganz besondere Sendung freuen. Und der ein oder andere Promi hat richtig gute Karten, am Ende auf Platz 1 zu stehen. Auf der Instagram-Seite von Let's Dance sind René Kesseli und Katrin Menzinger, die 2022 Let's Dance gewinnen konnten, und DAA-Gewinnerpaar von 2021, Rurik Gislason und Renata Lusin. Dejame llorar, dejame soñar contigo, dejame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido, te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco, qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Por esos ojazos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa está. Te envidia en la floresta tus colores por tu cantar. Dejame llorar, dejame soñar contigo, dejame sentir que soy tu señor. Tu amigo, déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido, te daré calor en la oscuridad. Dejame llorar, dejame Messiah. Vielen Dank.